Swissate organisiert die Tagung zu Agrarforschung, weil es darum geht, herauszufinden, welche Forschung braucht es in Zukunft, um die Weltbevölkerung zu ernähren. Heute schon hungern rund 1 Milliarde Menschen, das heißt, wir schaffen es nicht, ausreichend Nahrung zu produzieren und vor allem diese auch den Leuten zukommen zu lassen, die es nötig haben. Dazu kommt Klimawandel, es kommt ein Druck auf Land, Wasser und Wald durch verschiedene Veränderungen. Es werden Treibstoffe hergestellt mit Nahrungsmitteln und das sind Entwicklungen, die so nicht weitergehen werden können. Darum geht es jetzt darum, welche Forschung brauchen wir in Zukunft für die Landwirtschaft. Développer la diversité dans l'agriculture, ça veut dire moins de monoculture pour arrêter rapidement l'érosion génétique. Il faut produire localement et consommer localement. Il faut revoir la formation dans les écoles pour mettre l'accent sur les manières durables de production alimentaire dans nos pays. La formation, c'est là où on peut faire changer les manières de penser et les manières d'agir. Die landwirtschaftliche Forschung muss sich sofort den Kleinbauern zuwenden, das heißt nicht mehr einfach für Großbetriebe forschen, sondern für Kleinbauern, deren ländliche Umfeldsituation, wie sie sich im Rahmen der ländlichen Entwicklung auch entwickeln können. Das ist das Anliegen für die landwirtschaftliche Forschung der Zukunft. Agricultural research is largely driven by product research and productivity improvement research. This needs to be changed. We need to put in more of accountability systems about other than productivity, what are its implications on the socioeconomic conditions or the ecological situations of farming the research outputs have. I think this shift will make agricultural research more location specific and accountable to the clients. Je crois qu'il y a 2 choses qu'il faut changer à la fois. L'une n'est pas plus importante que l'autre. C'est pour ça que je dis à la fois. La première, c'est que nous avons besoin dorénavant de travailler en partenariat. Et en partenariat au niveau national, régional et international. Il est plus possible de nos jours, si on veut vraiment trouver des solutions aux problèmes d'agriculture de par le monde, qu'un institut travaille seul. Donc là où je travaille, il y a 15 centres qui ont créé un consortium, mais cela ne suffit pas. Ces 15 centres, à travers ce consortium, maintenant, travaillent à travers des partenariats globaux de par le monde. Et je pense que c'est quelque chose d'incontournable pour l'agriculture. Et la deuxième chose, c'est que nous avons besoin, dans nos approches scientifiques, de développer de nouvelles méthodes, de mieux cerner les problèmes de productivité, les problèmes de résilience et de sustainability. Pour l'instant, jusqu'à présent, on a travaillé sur les problèmes de productivité, puis d'autres personnes, d'autres équipes sur les problèmes de sustainability et de résilience. Et on a besoin maintenant d'intégrer ces différentes approches, qui est très difficile à faire. Il y a des pistes, on a commencé, mais c'est quelque chose de très difficile à faire et il faut persévérer pour arriver à trouver des solutions qui techniquement soient ce dont on a besoin, qui augmentent la productivité, augmentent la profitabilité pour les petits paysans, les plus pauvres si possible, aussi, qu'ils ne soient pas oubliés, mais il faut qu'on apprenne à le faire de manière à diminuer le footprint écologique de l'agriculture. Ich wünsche mir, dass sich die Forschungsschwerpunkte verändern, dass wir nicht mehr 100-mal so viel in die Förderung von Technologien investieren, sondern in Förderung von Problemlösungsforschung investieren, wo Probleme im Zentrum stehen, der Wettstreit zwischen Lösungsoptionen das Wichtigste ist und nicht die Entwicklung einer Technologie. Die Bauernfamilien sind ja eigentlich Ökosystemmanager, nur verstehen sie sich nicht so. Sie glauben immer noch, dass sie Lebensmittel produzieren wollen, aber sie
managen alle Ökosysteme. Und wenn man diesen Gedanken auf die Forschung umsetzt, heißt das, dass die landwirtschaftliche Forschung verantwortlich ist für alle Ökosystemfunktionen und alle Ökosystemleistungen. Und wenn man das konsequent umsetzt, dann kommt man zu sehr nachhaltigen Lösungen in der Landwirtschaft. Für Swisshed ist ganz wichtig, dass die Agrarforschung jetzt tatsächlich den oft schon geforderten Umschwung vollzieht. Das heißt, erstmal muss sie ihr Forschungsfeld ausweiten. Es geht nicht nur darum, einzelne Pflanzen zu entwickeln, die mehr produzieren. Es geht darum zu schauen, wie wird produziert, aber auch, wo muss produziert werden, für wen muss produziert werden. Wir haben eigentlich schon längst genügend Nahrungsmittel auf der Welt, um alle Menschen ausreichend und gut zu ernähren, aber 1/3 der Nahrungsmittel auf der Welt wird weggeschmissen. Also das ist ein wichtiger Punkt. Der nächste wichtige Punkt ist, wir dürfen die Agrarforschung nicht den privaten Konzernen überlassen. Die haben ihre eigenen Interessen. Wir brauchen eine unabhängige, öffentlich finanzierte Agrarforschung. Und in diese Forschung müssen auch die Bauern und Bäuerinnen mit einbezogen werden, denn sie sind schließlich die Experten und Expertinnen, die dann hinterher das umsetzen müssen, was in der Forschung herauskommt.